Vanessa und Ina von Couple on Tour mussten im vergangenen Jahr vieles durchmachen. Inas Schlaganfall, gefolgt von der Geburt ihrer gemeinsamen Tochter Olivia, schweißte die beiden noch enger zusammen. Vor allem Ina bewies nach dem schlimmen Schicksalsschlag starke Willenskraft, für die sich Vanessa jetzt mit süßen Worten bedankt. In ihrer Instagram-Story macht Vanessa eine rührende Liebeserklärung an Ina. Zu einem Foto von Ina und Töchterchen Liv schreibt sie Über diese liebevollen Worte wird sich Ina sicherlich freuen.